Als ich kleiner war, hatte ich eine mega gute Kollegin gehabt. Und die Kollegin, die ist einfach plötzlich weggezügelt. Und ich konnte meine Beziehung mit ihr nie komplett abschließen und ich habe sie 6 Jahre lang nie gesehen gehabt. Ich hatte weder ihre Nummer gehabt, noch sonst irgendwelche Leute, die ich hätte können mit ihr in Verbindung bringen. Und mein Gebet war einfach: Gott, gib mir eine Möglichkeit, wieder mit ihr in Kontakt zu kommen. Ich habe dann eine Woche später durch einen Lehrer von mir wieder Kontakt mit ihr gehabt. Ich habe das für nicht möglich gehalten. Und so habe ich einfach dürfen sie noch zwei, drei Mal treffen und ich habe einfach dürfen sie noch mal neu kennenlernen und ich habe einfach dürfen meine Beziehung mit ihr abschließen.